Hallo und herzlich willkommen zu unserem ersten LP von SingStar. Wir haben jetzt unsere Mikrofone und ich schalte einfach mal rum zu meinem Kumpel-Fanzer-Womber. Hallo, okay und wie geht's heute? Ist es eine gute Party? Okay, er hat gerade eine ganze Packung Fricks gekauft. Okay, wir werden jetzt gleich ein bisschen singen. Ich meine, ich will so und so, muss doch jemand, was ist etwas. Naja, wenn es auf die Tür ist, dann sowieso jemand. Es wird jeder. Nee, der auf unser Kanal geht als mit niemandem eigentlich. Egal, mach uns nicht, wirft du. Da kann ich ja schon mal sagen, wie flucht geht. Wir werden nur Deutsche, die da machen, nicht wahr? Nö, nö, okay, was. Auf englische, ey. Wir haben jetzt einen rausgesucht und werden auch vielleicht vielleicht sechs Lieder oder so. Ich muss aber nicht, dass der Leiter ein bisschen weiß. Das sind jedenfalls viele Deutsch- oder Europawand, ne? Äh, ja, nicht dann. Ey, da kann man da erst einmal in die Mitte gucken. Ja, okay. Lange, ey. Dann haben wir irgendwelche Scheiß-Namen eingegeben, das stimmen welchen voraus. Der Wozoka hat mich reingepasst. genau wie ich ihn auch da machen auf dem Weg noch auf schwierige was hat das gelockt das war nicht abgesprochen okay um dann machen wir jetzt erst mal ich habe gesprochen dann fangen wir an mit ne oder doch macht das da er kann nicht so hoch ich bin halt kein Next-Sing wie du das ist richtig okay wer eine Blamate sehen möchte ich glaube das ist richtig ich glaube das ist richtig okay wir gucken dann gleich mal aufs je nachdem müssen wir das Mikro noch mal schreiten mit dem Mikro raus geht jetzt geht's wieder Ladies and Gentlemen die Losers Top of the floor 50 können wir auch mal spielen irgendwann ja soll ich tun äh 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 das sei richtig an der Umgehungsstraße kurz vor den Mauern unserer Stadt steht eine Nervenklinik weil sich keiner gesehen hat über den sie ja sie hat das Fassungsvermögen sämtlicher abgekauft werden ja gegen die die nicht wenn du einst wirst du noch verrückter gemacht halt doch einfach nicht die Klappe hey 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 ich war der goldene Reiter was ist er dran nebenbei hey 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 ich bin ein Kind dieser Stadt hey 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 ich war so hoch auf der Leiter aber auch immer wir haben vieles ab hier ist die Falle ich nicht hinzunehmen auf meiner Fahrt in die Klinik da habe ich noch einmal die Lichter der Stadt die Brandenliefer alle herr ich war so hoch auf der Leiter die Goldreiter ich war so hoch auf der Leiter hey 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 ich bin ein Kind in dieser Stadt jetzt kommt mit der Leiter nicht verwechseln ich bin der Goldreiter Und dann fieh' dich ab! Egal! Ja, dann fieh' dich ab! Es ist cool! Da ganz einfach immer Bau! So! Hehey, ich war der goldende Reiter! Na! Da-so ist nicht was! Doch, dann fieh' dich ab! Dad-nacht nicht die Grepower! Dann fiel' dich ab! Sicherheitsnot-Signale, lebensbedrohliche Schicht, doch weh nie, halt die Grabe, das ist scheiße, mal einer, das ist nicht so, Entschuldigung, neue Bekantlung finden, bekämpfen die wirkliche Ursache nie, jetzt kommt, hey, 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 ich wollte gerade eine Reiter, hey, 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 ich bin dein Kind dieser Stadt, hey, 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 ich war so hoch auf der Leiter, doch dann fiel ich ab, ja, dann fiel ich ab, Hey, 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 hey ich bin der ich bin der Superstar JOSPAS nur wo ist die Frage ich habe schon ein Schuss ein paar Traum einmal drauf ich habe eine dore Frage ich habe das Wort gesagt du bist ein Kind der Stadt ja ich habe den Rekord Marcel ich habe die Roku in der Stadt oh Gott das geht so was ja wenn er in die Mikrofon rein spricht hört er auch so an Ladies and Gentlemen die Schnauze äh hättest du ganz normal von Leitfisch kaufen sollen Kaya Sturz und Fotos und Zeitprodukte wir sehen als alte Kamel wenn früher morgen die Wechsel rede drüben und die Schlecher beim Spächer Lustfreude stürt in der Montagehalle die Nähe von Gestalt und der Gabestand der Führer mit der Stammel gar nicht wahr ja dann wird wieder in die Hände gespuckt wir steigern als Fotos und Zeitprodukte ja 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 jetzt wird wieder in die Hände gespuckt die Krankenschwester ist in jedem Streck schon wieder ist ein Kranker weg sie amputiert ihm sein letztes Bein und jetzt geht er sich wieder mächtig frei ja jetzt wird wieder in die Hände gespuckt wir steigern als Fotos und Zeitprodukte ja ja jetzt wird wieder in die Hände gespuckt wenn sich Opa am Sonntag auf dem Fahrrad schickt und heimlich in die Fabrik reindringt dann hat Oma am Sonntag zusammenbricht denn Opa macht heute wieder Sonntag schicht ja jetzt wird wieder in die Hände gespuckt wir steigern als Fotos und Zeitprodukt der Ehe jetzt wird wieder in die Hände gespuckt das ist ein Kopfschmerzen so muss ich jetzt mein Kopfschmerzen okay die Liga hat er hat er hat er hat er hat er ich werde er das war für ein paar das ist kein Sinn mehr Achmed der nette das ist ein Faktor die der abwahl schon nicht mehr zu die gaben Tische werden immer bunter und damit bekommt die Müller und holt den ganzen Bündner und das jetzt wird wieder in die Hände gespuckt wir steigern das Brutto Sozialprodukt ja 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 jetzt wird wieder in die Hände gespuckt die Kölnige die Zinsen für YouTube ja und die Stecher beim Stechen los vollstöhnt dann hat einer nach dem anderen die Arbeit wurde gepackt und jetzt singen sie zusammen und nehmen Arbeit sagt Takt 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 oh jetzt wird wieder in die Hände gespuckt wir steigern das Brutto Sozialprodukt ja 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 jetzt wird wieder in die Hände gespuckt steigern das Brutto Sozialprodukt ja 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 jetzt wird wieder in die Hände gespuckt wir steigern das Brutto Sozialprodukt ja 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 jetzt wird wieder in die Hände gespuckt wir steigern das Brutto er hat er hat er die 5.000 punkte währst du ja aber das liegt der künstler aber schwer und ich halte die kurze nein habe ich nicht haben die jahre die jahre die jahre aber die jahre da habe ich nicht aber sie warum nicht warum haben sich nicht erstellt jetzt geht es wieder hehehe Loli Hallo, ist hier noch jemand? Hallo Das ist noch besser aufzupupften. Leck. Ich hab doch mal den Spielnamen genommen. Das ist eine gute Idee. Ab jetzt nennst du dir nochmal selbst. So ein bescheuerter Name, echt nicht. Scheiße, ich kann das nicht. Sex Day, was hast du bloß aus diesem Mann gemacht? Ich kann das Lied nicht, deswegen gibt es hier Zweifel. Sex Day, was hat der alte Mann dir denn getan? Ich kündige. Sex Day, wo warst du bloß als er aufgewacht? Sex Day, was tut dem alten Mann noch wenigstens? Du bist ne Waffe, für die es keinen Waffenschein biegt. Du bist ne Waffe, für die es keinen Waffenschein biegt. Sex Day, er hat den Mann noch wenig im Hof gemacht. Sex Day, für ihn ist jeder Tag der jüngste Tag. Hey, ich will scheißen! Ich hatte nichts. Sex Day, du lässt ihn deine hohen Stiefel lecken. Sex Day, wo warst du bloß als er aufgewacht? Jawohl, Punkte gekriegt. Du bist ne Waffe, für die es keinen Waffenschein biegt. Du bist ne Waffe, für die es keinen Waffenschein biegt. Weiß nicht, ich bin aber näher dran gewesen. Du bist ne Waffe, für die es keinen Waffenschein biegt. da kann ich gut reden für wen war das, ist das jetzt eigentlich? Na, für wen denn? Ja, bitte? Ähm, äh... Ja, ich kann gar nicht, ich muss singen. Ja, nee, klar. Sex Day! Wir sehen, wir waren im Tag, wir waren geschlossen. Wann schlafen? Du wolltest nur den Nachtdring, aber ich gewinnt. Sex Day! Ich quedem, quedem, quedem. Mä Chua! Du bist eine Waffe, für die es keinen Muffenschein gibt. Sex Day, ich würde alles für dich tun. Auch von ehemisch! Sex Day, ich würde alles für dich tun. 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 Hörl Eierer auch die Scheibe Säpfe die Stürmer Säpfe Säpfe die Verletzte Säpfe Säpfe Das könnte der Erik gewesen sein. Und du weißt doch. Uuuuh! Fremse! Hehehehe. Wann nicht, wo geht ich wieder? Ja, der Tür ist jetzt auf einmal! Das ist doch klasse! Ja, das ist der eigentliche Grund, warum ich so schlecht bin. Mein Mikro fällt immer mittendrin aus. Klar. So, jetzt machen wir ein paar 99er. Was, 99er? Ja, 99er. Ja, hier. Das nächste ist... Hör auf! Genau. Jetzt kassieren wir eine Anfeige, wir in unserem Fall anschließen. Komm, wobei die 900 Flucht von uns drauf. Hör auf! Hör auf! Hör auf! Hör auf! Hör auf! Alles klar! Dann machen wir das nicht mehr. Aber dann haben wir die 99er, okay? D... Ich weiß nicht! Und in die 100... Hör auf! Ich habe den nur 15 die 100. Hör auf! Ja, irgendwo muss ich ganz Zeit. Oh, Mist. Oh, mein Mikro ist auch packt. Okay, jetzt geht's. Na-na-na-na-na-na Jetzt hast du's um. Na-na-na-na-na-na-na Na-na-na-na-na-na-na Na-na-na-na-na-na-na-na Life Na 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 Life is life Na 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 I love that life Na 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 Life Na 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 When we all get the power We all give the best Every minute of an hour Then think about the rest Then you all get the power You all get the best When everyone gets everything And every No I love that Na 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 Life is life Na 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 Life is life Na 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 Life na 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 Life is life When we all feel the power Life is life Go on, sit up and dance Life is life When the feeling of the people Life is life It's the feeling of the best Life is life Life is life When we all get the power We all get the best Every minute of an hour Don't think about the rest Then you all get the power You all get the best When everyone gets everything And every song Everybody stays Life is life Then it's life Na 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 Hey, that was my song Life is life Na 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 Love it up, stop, stop life Na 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 Life is life Na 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 Life Na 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 Life is life Life is life Na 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 Love it up, stop, stop life Na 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 Life is life Na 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 And you call when it's over You call it to the best Every minute of an hour It's memory of the past Cause we all gave the power We all gave the best And everyone gave everything And every song Everybody say Life is life Das war einfach gut Ich bin fortgeschrittener Ich bin fortgeschrittener Ich bin fortgeschrittener Ich hab mich gebettert Ja irgendwie schon Ich bin besser wenn ich nichts mache als wenn ich das mache Nachvollziehbar Und jetzt machen wir noch der 99 Suchballons Jo Na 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 Oh Das darf ich so besser als ich Hehehe Abdest mich die Lieder für uns sucht Da wo ich schwächter bin Die nutze das Klar doch Immer doch Alle die das gehört haben Spannst deinen Kanal voll Besser als ohne Ich sag's immer Ich sag nochmal Ja Ja du könntest du nicht für mich Scheiße Hast du etwas Zeit für mich Hast du etwas Zeit für mich Hast du etwas Zeit für mich Dann singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons Auf ihrem Weg zum Horizont Denkst du vielleicht grad an mich Dann singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons Und dass sowas von sowas kann Ja Nicht Scham Kommt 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 Kann Er sich fragt ob bin noch auf einer Playtime zwei spiel Der hat recht Das sei denn im Vorhaus Ich weiß es nicht, wo es schnell geht, hehehe, ich hab den Schiffen. Guck mal, hier ist schon fast ein Drittel davon weg. 99 Luftballons, auf ihrem Weg zum Horizont hieß man Büros aus dem Alt. Der Ruf schickte ein General, das Fliegerstapel hinterher. Um ranzugeben, wenn man nicht wehrt, dabei waren da am Horizont. 99 Luftballons. Du hast gerade immer das Beispiel gesehen. Danke, Max. Dann geht's klar, du bist doch nur da jetzt was Beispiel. Ja, klar. 99 Luftflieger, der da war ein großer Krieger, hielten sich für Käpt'n Gott. Ja, ein großes Feuerwehr, die Nachbarn haben alles gebracht und fühlten sich gleich nicht angebracht. 3 Schuss mal am Horizont. Auf 99 Luftballons. 1. scam , öhm, T Froben Nachher, oder? Wie geht es natürlich auch, Ich hab bei dem eine erste Video nicht gemacht, aber die Video ist gut. 99 Kriegsminister, Freischold und Benzinkanister, hielten sich für schlaue Leute. Wie sie schon fette Beute, hielten sich und wollte Macht. Man hätte das gedacht, dass man einmal so weit kommt, wegen 99 Luftballon. Siege 99 Luftballon. 99 Luftballon. 99 Luftballon. Sie ließen keinen Platz für Sieger. Kriegsminister gibt's nicht mehr. Und auch keine Düsenflieger. Heute zieh ich meine Runden. Seh die Welt im Trümmern liegen. Hab einen Luftballon gefunden. Denk an dich und lass sie fliegen. Oh, du hast 20 Punkte mehr als ich. Baradam! Geschlagen! Ich hab ein Scheißbüro. Ich hab ein Scheißbüro. Ich hab ein Scheißbüro. Ich hab ein Ausbau absichtlich. 20 Punkte. 20 Punkte. 20 Punkte. Ja, nicht nur sagen. Da nicht. Da nicht. Da war unter... Na, ich nenne mich das Play. Also... Ich auch nicht. Also... Game time. Game time. Game time. Game time. Am Freitag. Ja, ja. Freitag. Aber nicht so abbleiben, ne? Das ist vollkommen anders. Ja, die wollen sie nicht. Ähm... Und ohne Bestrafung. Als Bestrafung kriegst du noch so eine Tüte. Ey, ich hab viermal gewonnen. Und ich einmal auch. Der eine, das war das Finale. Was halt alles weg macht. Meinst du etwa also auch nicht so was? Genau. Haben wir aber nicht gesagt. Egal. Das war auf jeden Fall unser Sonnencontest. Gewonnen hat unser Panzerwimmchen Marcel mit der... Mystery. Und warum wir verloren hat der Herr Gerhard, ne? Wie er ihn auch immer nennen möchte. Auf jeden Fall würde ich sagen, wir halten auf jeden Fall den Namen bei. Kann man aufziehen mit. Und ja. Bis zum nächsten Mal, wenn wir wiederum wollen. Rappen zeigen bitte. Direkt an die E-Mail-Adresse von... Ibn! Wollern hier. Ich... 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 wenn doch geht auf seinen Kanal... Und wernt sich voll oder... Färzt nicht voll bitte, aber ohne! Aber wenn nicht, alle wieder... Trag überall zu那en. Ja gut, schlecht, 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 schlecht! Ja gut, schlecht, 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 schlecht! Und töd.